Dampf am Hauptbahnhof. Die über Nacht abgestellten Züge warten auf ihren Einsatz. Lok 58 1111 der Ulmer Eisenbahnfreunde an Bahnsteig 2. Nach einer gefühlten Ewigkeit scheint der Siegener Hauptbahnhof endlich fertig zu sein. Naja, fast. Ich vermute, es ist der Zug, der gleich hinter uns herfährt. Sogar die Aufzüge laufen seit ein paar Tagen. Die habe ich geordert. Wir müssen gleich noch einen Abteilwagen. Hat was, ne? Da müssen wir gleich. Die dampft an allen Ecken. Wasser aufgeschrieben. Der Zug war gleich über das rote Signal. So, und dann? Die besten so, hinstellen, dass die letzte Tür noch nicht mit der Bahnsteig oder die so? erreichen ist. Der Bahnsteig. Ein bisschen nach vorne und dann ziehen. Guck mal, hier steht das hier. Das ist Wagen 1. Achtung! Siehst du, der Mann macht auf und dann steigen wir ein. Los geht's! Los geht's! Jetzt steigen wir auch noch mehr Leute ein. Und los! Der Main-Sieg-Express der Hessischen Landesbahn biegt vor der Kulisse der Siegener Oberstadt mit dem Krönchen Richtung Gießen ab,
dicht gefolgt von unserem Dampf-Sonderzug, der auf der Ruhr-Sieg-Strecke Richtung Kreuztal unterwegs ist. Während der Fahrt möchte ich nicht nur Eisenbahntechnik zeigen, sondern auch auf Interessantes rechts und links der Strecke hinweisen. Das Finanzamt schiebt sich ins Bild. Naja, muss man nicht unbedingt wissen. Spätestens am Bahnhof Weidenau hat unsere Zuglok 581111, eine preußische G12, sicher ihre Höchstgeschwindigkeit von 65 Kilometern in der Stunde erreicht. Für eine Güterzuglok völlig ausreichend. Auch vor unserem Personenzug macht sie eine gute Figur. Die 6 Wagen sind für die 1500 PS starke Lok kein Problem. Das alte Sparkassengebäude. Die größtenteils aufgeständerte Hüttentalstraße prägt das Bild der Industrieregion im Haupttal des Siegerlandes. Der Greifswalder Bahnhof liegt inmitten der Industrieanlagen der deutschen Edelstahlwerke, nur zu erreichen über die Fußgängerunterführung. Die Edelstahlwerke gehören zu den weltweit führenden Herstellern von hochwertigen, korrosionsbeständigen Stabstählen, warmgewalztem Draht und Plankstahl. Der Monte Schlacko, symbolträchtiges Wahrzeichen von Glafeld aus Zeiten, in denen hier noch Hochöfen glühten. Dazu gehören auch die umfangreichen Gleisanlagen im Unternehmen. Ein großes Betätigungsfeld für die zahlreichen Werksloks. Der Kreuztaler Güterbahnhof gehörte einst zu den größten im Land. Wie stolz war ich, als ich ihn damals in meinem ersten Schulatlas entdeckte. Früher war hier richtig Betrieb. Die 57er zogen die Züge auf den Ablaufberg hinter unserem Haus. Manchmal auch ein Stück zu weit. Hier gab es einmal ein großes Ausbesserungswerk. Das Fahrdienstleiterstellwerk an der Langenauer Brücke steht unter Denkmalschutz.
Ebenso das Brückenstellwerk Kreuztal Nord. Damit können jetzt Modellbahner vieler Spurweiten ihre Anlagen bereichern. Die müssen auf die Gleis Es geht weiter. Wir biegen nun ab auf die Rothaarbahn. Zwischen den Häusern und Industrieanlagen taucht der Turm der Ferndorfer Kirche auf. Sie wurde Mitte des 13. Jahrhunderts erbaut und war Zentrum eines Kirchspiels, das weit über die heutigen Grenzen der Stadt Kreuztal hinausreichte. Die in den Ferndorfer Aherwiesen als SAG gegründete Verzingerei gehört heute zur ThyssenKrupp. Das Werk ist Großkunde der Bahn. Ganzzüge mit Bandstahl beliefern das Werk. Mittelloch, jawohl. Ja, gleich wieder. Bitte schön. Am Bahnhof Dahlbruch nutzt ein Schrotthändler die Bahnanlage. Der Gegenzug muss abgeweitet werden. Auch hier hat die Hessische Landesbahn den Personennahverkehr übernommen. Die umfangreichen, weichen Spannwerke zeugen von der einstigen Bedeutung des Bahnhofs. Sie werden wohl bald ihrer Funktion beraubt. Hoffentlich bleiben sie als Denkmal erhalten. Vom Bergrevier Müsen aus wurde eine Schmalspurbahn gebaut. Die Erze aus den Gruben Stahlberg und Wildermann wurden über den Bocherich und den Hüttenweg zum Bahnhof transportiert. Dort auf hölzerne Rampen gezogen und in die Güterwagen der Hauptbahn gekippt. Bis 1931 ging das so. Dann wurden die Bergwerke stillgelegt. Durch die Bäume sieht man die Firma Eisenbau Krämer. Die roten Hallen gehören zur SIMAG.
Der Walzwerks- und Anlagenbauer gehört zu den größten Arbeitgebern in der Region. Und ich so krass Erste Ermüdungserscheinung. Der Hilchenbacher Bahnhof ist derzeit noch der einzige, in dem der Fahrdienst leider noch ganztägig Fahrkarten verkauft. Auch das dürfte bald der Vergangenheit angehören. Man plant den Verkauf über Agenturen, natürlich mit begrenzten Öffnungszeiten. Und weil der Bahnhof nicht barrierefrei sei, von der Straße aus jedenfalls nicht, ist ein Container im Gespräch. Ich brülle sehr ganz laut. Dabei wäre doch auch geeignet die leerstehende Bahnhofskneipe, in der wir zu Schulzeiten an den Spielautomaten unser Milchgeld verprasst haben. Und von der Bahnsteigseite braucht man nicht einmal die Füße hochzuheben. Übrigens, aus Hilchenbach stammt Wilhelm Münker, ein Naturschützer der ersten Stunde und Mitbegründer des Jugendherbergswerks. Am Ortsausgang fällt eine prächtige Jugendstilvilla auf. Sie wurde 1902 als Frauenklinik von Dr. Oskar Weiß eröffnet, mit allem denkbaren Komfort wie Zentralheizung, Bäder und damals schon elektrischem Licht. Die Hilchenbacher mussten darauf noch viele Jahre warten. Hartnäckig hält sich das Gerücht, dass hier, weit ab vom Schuss, vor allem die Kinder wohlsituierter Väter zur Welt kamen, von denen an Rhein, Ruhr und Berlin nicht unbedingt jeder wissen musste. In dieser Siedlung wohnen leidenschaftliche Eisenbahnfreaks, die alles sammeln, was an der Rothaarbahn ausgemustert ist. Ja, jetzt sind wir so weit, dass wir, wie gesagt, die Signale alle stehen haben. Haben Sie irgendwie einen besonderen Bezug zur Eisenbahn oder einfach nur Gag, Code-Gag? Im Dorf vorm Wald wohnt der inzwischen verstorbene Gerhard Moll, Lokführer und bekannter Eisenbahnfotograf, der in Endebrück eine T3 liebevoll restauriert hat. Inzwischen haben wir die erste Schleife zum Rothaarkamm erklommen. Hilchenbach kommt wieder in Sicht. Es ist gut, dass die Fahrt so früh im Jahr stattfindet. Nun tragen die Bäume kein Laub und lassen manchen Durchblick zu. Da unten sind wir hergekommen. Wir durchfahren den 188 Meter langen Tunnel vorm Wald. Blick zurück ins Ferndorftal.
Feuersache bist, könntest du die Würstchen machen. Ich bin der Eisbach, ich mache Eis. Ist das gut? Gut, dass man so einen Onkel dabei hat. Da kommt keine Langeweile auf. Die alte Laderampe vom Bahnhof vom Wald ist ein beliebter Fotostandpunkt. Früher war der einst stattliche Bahnhof mitten im Wald eine Kreuzungsstation. Von hier aus ging es zu Fuß zur Ginsburg und weiter zum Giller, wo alljährlich das Gauturnfest stattfindet. Heute hat zur Pfingsten Kultur pur die Festivalzelte dort aufgeschlagen. Jetzt fahren wir unter der Ginsburg hindurch. Der Sage nach soll hier der zwielichte Raubritter Johann Hübner gelebt haben. Geschichtlich gesichert ist hingegen die erste Erwähnung einer Höhenburg aus dem Jahre 1255. Um 1570 plante Wilhelm von Nassau-Oranien mit seinem Bruder hier oben den Feldzug zur Befreiung der Niederlande von den spanischen Besatzern und sammelte auf dem Giller ein großes Heer. Durch die Bäume sehen wir Grund. Eine idyllische Ortschaft, seit einigen Jahren Golddorf, aber nicht nur wegen Ladestation und dem gemeinschaftlich genutzten Dorfauto. Hier wurde Jung Stilling geboren, ein Wirtschaftswissenschaftler, Romanautor, Freund Goethes und als Augenchirurg operierte er erfolgreich den grauen Star. Bis heute wirkt sein pietistisches Gedankengut in der religiös bestimmten Lebenswirklichkeit vieler Christen fort. Wieder im Zug fahren wir jetzt in den Kronprinzentunnel ein. Wir sind in Lützel. Der Gegenzug muss abgewartet werden. Überall stehen Zuschauer. Es hatte sich herumgesprochen. Mit dem Dampfzug zum Lokschuppenfest hieß es nicht nur in der heimischen Presse.
Wahl im Ausland. Also wir müssen gleich die Reisepässe rausholen. Das Tal der Jungen Eder bietet in den langgezogenen Kurven wunderbare Ausblicke auf Landschaft und Zug. Bei den Abstell- und Ausziehgleisen der Erndtebrücker Eisenwerke ist unser Ziel schon fast erreicht. Die neue Produktionsstätte liegt auf einer Anhöhe. Das familiengeführte Unternehmen ist einer der international führenden Hersteller von Großrohren aus Kohlenstoff, Stahl und Edelstahl für die Offshore-Industrie. Ein wichtiger Arbeitgeber im Wittgensteiner Land. Wir passieren das Stammwerk. Die Strecke verläuft nun sehr beengt zwischen Wohnbebauung und Bundesstraße. Vorgeschriebene Höchstgeschwindigkeit 20 Kilometer pro Stunde. Signale sicherheitshalber auf der linken Seite. Das fuschneue elektronische Stellwerk befindet sich in dem Container links hinter der Schranke. Oh, immer noch nicht fertig. Analoger Betrieb. Das alte Fahrdienstleiterstellwerk ist außer Betrieb. Ob Sie den frischen Anstrich am Bahnhofsgebäude vergessen haben? Es sind noch ein paar Einsätze, dann fährt die Oster noch vor uns und Ostermontag fährt die zurück nach Ettlingen. Der moderne Triebwagen der Kurhessenbahn scheint in Richtung Marburg zu flüchten. 130 Jahre obere Lahntalbahn. Aus diesem Anlass hatten die Eisenbahnfreunde Dreisa zu dieser Sonderfahrt eingeladen. Was hat sie denn da oben drauf? Kohle drauf. Unser Lok muss umsetzen.
Eine gute Gelegenheit, das alte Schätzchen noch mal genauer zu betrachten. Noch ahnt niemand Böses. Oh, in 2 Jahren steht wohl ein sehr runder Geburtstag an. Aber irgendwann kommt Unruhe auf. Irgendwas stimmt hier nicht. Keine Informationen. Gerüchte kamen auf. Die schwere Lok habe die neuen Weichen kaputt gemacht. Und so weiter und so weiter. Natürlich alles Quatsch. Ob sie wohl Durst hat? Warten. Eigentlich sollten wir schon längst auf der Rückfahrt sein. Von irgendwoher höre ich Gesang. Pausenfüller oder Galgenhumor? Hey, hey, hey! Hajo, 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 hajo. Herrliche Berge, sonnige Höhen, Bergvagabunden sind wir. Im Alpen glühen, heimwärts wir ziehen, Berge, die leuchten so rot. Diese Textzeile stimmt nachdenklich. Auf meine Nachfrage hin antwortete die Dame mit der Mundorgel, sie habe sich schon ein Lesezeichen gemacht bei dem Lied Der Mond ist aufgegangen. Bergvagabunden sind wir, ja wir, herrliche Berge, sonnige Höhen. Jetzt scheint aber irgendwie Bewegung in die Sache zu kommen. Hermann, der pensionierte Lokführer, hat sich bei seinen ehemaligen Kollegen auf dem Stellwerk erkundigt. 90 Minuten, komplett Ausfall, Elektronik. Jetzt müssen die das runterfahren gegen Null. Das muss runtergefahren werden bis unten und dann muss ich das wieder aufbauen, wieder hochfahren. Das dauert. Die Rotausleuchtung auf den Strecken müssen erlöschen, dass sie wieder freigegeben werden. Jetzt fahren erstmal die Planzüge. Da kommt zumindest jetzt mal einer von uns nur hoch. Und dann wird die Dampflok umgesetzt und dann sagt er, circa 30 Minuten hofft er, dass er uns rauskriegt. Wie viele Leute sind da beschäftigt? Normalerweise ist einer da, ein Fahrdienstleiter. Jetzt ist der Ablöser gekommen noch dazu und einer von der Technik vom Geschäftsbereich Netz. Das ist die Stellwerkstechnik 4.0, modernste Technik. Wir sind auf dem guten Weg, in ca. 30 Minuten müsste es eigentlich wieder so weit sein, dass die Signale bedient werden können. Woran liegt das? Elektronik, Ausfall. Elektronik, komplett Ausfall. Jetzt lassen sich die Weichen stellen und es kann losgehen. Die Leute einsteigen. Gut, dann machen wir das so. Ich lasse die einsteigen, dann drücken wir noch ein paar Meter zurück. Genau. Kommen Sie rein? Ja. Genau. Gut. Damit wir richtig an der Eisenbahn mal vorbeifahren.
auf den Jammer. Eine wunderbare Fahrt geht zu Ende. Wir haben die Erkenntnis, dass wir Feierabend sein können. Ja. Hoffentlich kommen Sie wieder noch nach Hause. Nicht, dass das Stück nachher fehlt. Das kriegen wir doch hin. Da brauchen viele von uns. Dann kriegt jetzt jeder ein Stück Kohle. Aus der Lok kamen nicht nur Kohlestückchen für die Kinder, sondern leider auch die unbedachte Äußerung: Wir sind bemüht, die geplante Abfahrtszeit um 16:05 Uhr einzuhalten. Das war zwar sehr diplomatisch, führte aber dazu, dass viele der Teilnehmer, die wieder nach Endebrück zurück mussten, sich lieber, um die Abfahrt nicht zu verpassen, die tollen Exponate im Südwestfälischen Eisenbahnmuseum vom Bahnsteig aus anzusehen. So blieben die Siegener Eisenbahnfreunde auf so mancher Currywurst, Frikadelle und den Steaks sitzen. Und diese Schätzchen müssen wohl noch ein wenig auf ihre Aufarbeitung warten. Naja, mit diesem besseren Gartenschlauch ist ein 20 Kubikmeter Tender nicht in 5 Minuten nachgefüllt. Die vorgesehenen 1,5 Stunden waren schon richtig kalkuliert. Und die Lok muss ja noch über die Drehscheibe in den Lokschuppen und wieder zurückbugsiert werden. Zeit genug, sich noch einmal umzusehen. Inzwischen gab es im Lokschuppen tolle Bilder. Nach schnellerem Laufen dann bewusst schnell zumachen dann und die Entwässerung, Aschkaste aufmachen, dass es gleich setzt dann. Ne? Man muss den Hut ziehen vor den Eisenbahnfreunden, die mit viel Engagement und Liebe das Erbe unserer Eisenbahn- und Industriekultur hegen und pflegen, die ehrenamtlich am Wochenende
und wenn es sein muss, auch mal unter der Woche ihre Freizeit opfern, um diese alte Technik zu erhalten und uns zu zeigen. Wir bedanken uns bei den Eisenbahnfreunden Dreisa für dieses wunderbare Erlebnis.